Alles klar, und da wären wir wieder. Was war jetzt das? Ach, das waren Batterien. Ja gut, ich denk einmal, die sind davon ausgegangen, dass man viel so Dinger braucht. Wo haben wir denn jetzt eigentlich? Ja, das war ja jetzt wieder klar, dass das einbricht. Ich sag ja, man kann keine 5 Minuten einmal durchschnaufen. Es ist unglaublich. So. Geht's da irgendwo rein oder wieder raus oder ich weiß auch nicht. Erst einmal Leben, das brauchen wir nicht. Kaution. Filteranlage. Was? Einfach mal anschalten. Was es gebracht hat, keine Ahnung. Ah ja, da unten rührt sich was. Ah, okay. Und in dem Wasser ist gewiss wieder so ein Viech. Muss. Kann nicht anders sein. Aber ich werde jetzt wahrscheinlich in die Löcher da reinschwimmen müssen, oder? Oder ist er schon? Zack! Oh, der hat's gesehen! Der hat's gesehen! Geh weg jetzt! Oh, meine ganzen schönen Pfeile, na! Verpiss dich! Geh leichter ins Rohr! Und jetzt sehe ich gar nichts mehr. Jetzt sehe ich gar nichts mehr! Das war richtig. Ah ja. Schön. Wir nehmen die Schrotflinte. So. Es gibt nichts Schöneres wie Wasser in die Stiefel, ich sag's euch. Der wird sich da auch denken, Kruzifix, jetzt mal ausschwankern den Dreck. Aber geht's da rein? Da schaut's nach Gitter aus. Ja. Das war falsch. Das war falsch. Aber wo müssen wir denn dann hin? Da ist schon mal ein Totenkopf, das schaut gut aus. Geht's da rein? Oh, das wird wahrscheinlich wieder Headcrab oder irgendwas. Nein, nicht einmal. Wow. Ganz was Neues. Aber ja, schauen wir mal. Oh, was geht da drüben so ab? Übrigens, draußen schneit's alles vom Himmel runter. Alle Heiligen schneit's grad vom Himmel runter. Was ist da los? Was haben wir falsch gemacht? Es wird eine weiße Weihnacht. So, Blauer Kanal. Ich hör schon wieder einen Hubschrauber. So, erst einmal das Mikrofon richten. Müssen wir schon wieder einen Helikopter abschießen? Ich weiß es nicht. Wichtig ist, dass wir ein Leben kriegen. Was anderes interessiert mich eigentlich nicht. Hallo? Die Tür will nicht aufgehen. Oder mach ich irgendwas falsch, ne? Oh, ist klar. Dann schauen wir halt einmal auf die andere Seite. Mei, immer in außen rumgelaufen. Warum hab ich eigentlich die Brechstange ausgerüstet? Da komm ich auch nicht rauf. Ah, jetzt verpisst euch einmal. Ja gut, ich hab's wieder mal anders gemacht wie vorgesehen. Was ist denn da so? Oh, es wird ein Fließeffekt wird erzeugt. Da schau her. So rum gehen wir. Ja, mei, ja, was für ein Rätsel. Aber da wird doch schon wieder geschossen. Ich mag ihn nicht. Was scheppert jetzt da so? Ja, pfiat di. Ja, pfiat di. Oh, servus. Da nochmal einer. Alles klar. Hattrick! Oh, sauber durchlöchert. Schaut dir das an. Mei. Hä? Oh. Das sind wesentlich mehrere als gedacht. Oh, habt ihr gesehen, der hat Männchen gemacht. Das ist ja süß. Hä? Hä? Geh, du fette Sau. Oh, war's das? Sind Sie zufrieden? Ich glaub schon. Ich glaub schon. Haben wir da hinten? Aha. Ah, scheiße, jetzt wieder ein Sprung. Oh, na. Okay, ich hab's geschafft. Wieder mal völlig Panik. Umsunscht. Ganze Arbeit umsunscht. Okay. Nur Wachleit, die wo hie sin. Ihr machts eiern Job ja aa super. Dreien ma mal am Rad. Ah, das is widder so e Witz. Ja, hab's schun kapiert. Ja, schun mal zammscheißen. Au, Vorsicht. Ja, do sin se schun widder. Mei Licht is noch, wart, wie geht das aus? So. Hallo Granate. Oh, das kriegen ma schun. Leit, das kriegen ma schun. Hey, den hab ich doch erwischt. Jetzt. Ja, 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 komm her. Jawohl. Nei ins Kreizband. Aber do war nochmal einer. Oh. Net immer gleich die Granaten ausrüsten. Ja, anscheinend war keiner mehr do. Dann halt so, Leit. Is doch mir wurscht. Habt ihr noch was für mir? Oh, jeder hat Munition dabei, aber keine so Granaten. Was is denn los mit eich, hä? Was seid's ihr für welche? Do hinten steuert aa noch einer rum. So. Gut war's. So. Ah, Knopf drucken. Was hat's bracht? Do hinten wird rumgeschossen. Eins. Oh, der war satisfying. Und nochmal. Pfui ins Gesicht. Aber was hab ich eigentlich jetzt kennt? Do is jetzt irgendeine Tür aufgegangen. Oh. Do war doch schun widder irgendeiner. Ich hab eich doch gesehen. Geht's raus? Gut, Tür is aufgegangen. Storm Drain Hatch. Ja, irgendein Füderzeug. Was is das? Explosives? Ah, ja. Ach du Scheiße! Das hab ich ja ganz vergessen. Oh, Minen. Ah, wie machen ma das jetzt nochmal? Am besten mit Granaten vortasten. Ja, hab ich's mir doch fascht denkt. Sollen ma do noch e bissel neischeißen? So. Okay, der Sicherheitsspeicherer. Wo müssen ma da eigentlich hin? Oh Gott, Alter. Hey, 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 hey! Boah, wo kommst du her? Ich glaab, ich spinn. War das net so, dass ma die Minen im Boden sieht? Moment, Moment, Moment. Do zum Beispiel. Ja, doch. Ja, ich glaab, im originalen Half-Life. Ey! Der kommt aus dem Boden raus. Ja, ihr seid Arschlöcher, hey. Was wollt ich sagen? Genau, im originalen Half-Life sieht ma die nämlich net und das war, ja, behinderte Scheiße war das. Ja gut, aber wenn ma so gut sieht. Ich darf vielleicht aa nix sagen, weil ich tret eh widder drauf. Ja, die kommen aus dem Boden raus. Ah, ihr seid's ja, ha? Ausgefuchste Hund seid ihr schon. Bitte net draufsappen. Ja, gut, das macht nix. Oh, Scheiße, nein! Ah! So. Da hinten is was. Das will ich haben. Oh, ah! Schon fast wieder vergessen, dass da Minen han. So. Was hammer denn da alles? Ja, feini, feini, fein. Ja, ich hätt gesagt, das war's. Und wieder nei in irgendwelche Tunnel, ja. Da kannst du net einmal frische Luft schnappen. Was is denn da los, ey? Ah, ja. Puh. Immerhin ladet er die Daten. Das is immer e gutes Zeichen, da kommt ein neues Kapitel meistens. Läuft die Aufnahme überhaupt? Ja. Wow. Es läuft so richtig. Oh, und wenn mich net alles täuscht, sin ma jetzt. Boah, das schaut aber ganz schön schön aus. Düsenjets. Und mit so einem schönen Fluss. Speichern, weil Abgrund heißt immer Rofall. Und ich hör schon wieder Soldaten. Wo sin se denn? Hä? Wo sin se denn? Muss ich da runter? Ich denke. Scheiße, er hat mich gesehen. Entschuldigung, Entschuldigung. Na, mit der Schrotflinten kommst net weit. Oh, die haut's aber. So. Ja, was steht da? Caution, sudden edge. Aber plötzliche Kante. Du wirst ja net so sagen. Da steht da schon wieder einer. Ah, jetzt buckt er sich! Ach, von da oben auch noch. Ah, das ist so ein scheiß Turm. Ich treff den Turm net. Geht doch. Das sind wieder die Titan-Betäubungspfeile, hey. Uah, die scheißen sogar so Dinger kaputt. So. Ja, Freunde. Ich führ jetzt die Panzerfaust. Kreuznagel. Haben sie aber echt schön gemacht. Oh ja. Das auch. Ich hab net erwischt. Warum bewegt ihr euch, ihr dummer Sauhund? Jetzt pass auf, machen wir's so. So. Und. Ah, scheiße. Munition war aus. Geht das von da aus auch? Moment, der Revolverheld. Da geht er her. Oh ja, überhaupt net erwischt. Jetzt auch. Oh, was war das? Ah, hab ich alle? Wow. Was ist denn das für eine dumme Sprungaktion? Ja, wart einmal, jetzt erst einmal. Und genau da oben, geht genau da oben. Also. Ist der jetzt hie? Glaub schon. Alles klar, probieren wir's einmal. Beim ersten Mal! Hundling! Ist er, Hundling. Aufladen. Oh. Das dauert immer ein wenig. Ich mein, wenn es mit den E-Autos auch mal so wird. Oh, 98, das ist nicht sehr befriedigend. Ich hab jetzt irgendwas aufgemacht. Error, ja. Das kenn ich irgendwoher. Alle klar, dann gehen wir mal runter. Oh, das machen wir nochmal. Oh, das machen wir nochmal. Ah, okay, wir sind da. Das wusste ich nicht. Dann machen wir das ganz schnell nochmal. Ah. Und dann tun wir mal leichter da speichern. Ich hab nicht gewusst, dass das so viel Schaden macht, verdammt. Das kannst du ja auch nicht schmecken, auch nicht. So, muss ich das nochmal drucken? Error, ja, gut. Da war ja was. Machen wir das jetzt ganz vorsichtig. So. Die Klappen kann man nicht aufmachen. Da fehlt eine Treppen. Ganz listige Sach. Jetzt ganz. Ja, schaut gut aus. Grüß Gott. Wie schaut's aus? Sind wir alle hie? Passt. Da liegt der Fuß. Na, ein Arm. Das ist definitiv ein Arm. So. Noch mehr Face, noch mehr Face und da ist schon da. Raketen. Ich will diese Raketen benutzen. Bitteschön. Gleich kommt's. Oh, ich freu mich so. Hey! Oh, da ist schon wieder einer. Ich hab ihn gesehen. Nein, das machen wir anders. Das machen wir anders. Machen wir Durchrenn-Action. Ah! Da! Und. Oh. Genau jetzt geht Munition aus. Ja, ich krieg einen Vogel, Alter. Au! Ah! So. Panzerfaust! Wo sind Sie? Hallo? Was ist das jetzt für ein Scheiß? I want the Panzerfaust. Now! Hans! Ah ja. Gehn ma leicht amal ins Lager. Bist du einer? Ja, genau. Ah, deswegen. Moment, das hammer gleich. Wir machen jetzt quasi, aufpassen. Oh, hinter mir! Hinter mir! Ah, es brennt! Ja gut, das war anders als gedacht. Aber den hammer jetzt quasi mit die... Ey, das gibt's ja net. Das hat funktioniert. Einwandfrei. Aber weiner schon wieder. Ah, da kommt wieder ein Hubschrauber, oder? Ja, warum nicht? Da ist er, da ist er! Leute, wir haben ihn! So. Was gibt's da zu beachten? Maus 2 is a Laser und Maus 2 is kein Laser. Das heißt, einzelner Schuss, Moment, der geht einfach gradaus und bleibt gradaus. Und das andere is a Hubschrauber. Is a Laser, da kann man das a wenig so zielen. Also, so lenkraketenmäßig. Also, ich hab's jetzt gesehen, passt. Jetzt machen wir den Hubschrauber kaputt. Und da bitte den Laser gern einschalten. Gut. Ja. Muss man ein wenig üben. Wo is die Raketen? Die fliegen da hinten nur rum. Ja, Bruder! Was tust du denn? Ja gut, ihr habt es gesehen. Ihr habt es gesehen. Nochmal in gut. So, Versuch Nummer 2. Ich hab rausgefunden, dass mit dem komischen Batteriegewehr eindeutig besser geht. Sonst sparen wir uns ein wenig Raketen. Also. Los geht's. Wo ist er? Ja, ja, das war gut. Ja. Geht er nochmal. Geht er nochmal. Ja. Der hat gesessen. Und nochmal. Geh doch kaputt, du Sauhund! Der brennt doch schon. Gut, wir haben noch eine Panzerfaust. Oh, wie soll man den erwischen? Geh nei, geh nei, geh nei, geh nei, geh nei, geh nei, geh nei. Hab ich den erwischt? Nein. Oh Mann! Okay, letzter Schuss mit dem Gerät. Hat nix geholfen. Scheiße, ich häng. Ich glaub, ich häng. Jetzt, nein, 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 ist er. Oh Mann. Oh, leck, der hat ordentlich zwiebelt. Alles klar, Freunde der Sonne, wir probieren's einfach nochmal. Wie sich herausgestellt hat, ist der Energiebatterie-Ding besser. Und ja, probieren wir's einfach. Lö speichern und lö Vollgas. Wo ist er? Boah, saftig, saftig. Nochmal. Nochmal. Und 43er mit Milch. Ja! Jetzt hab ich ihn. Oh, jetzt ist er in Defense. Oh Mann! Schwierig von da, schwierig von da. Ah. Ja, ja, geht down! Da fliegt der Fuß! Jetzt, oh Gott. Wie viel braucht er noch? Okay, der war voll daneben. Oh, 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 gefährlich, gefährlich, gefährlich. Mir juckt die Nase. Kommt er da nochmal? Machen wir einen Ziellaser? Ich darf gern scannen. Jetzt. Was war das jetzt? Da geht er rein, da geht er rein, da geht er rein, da geht er rein. Ja! Doch nicht. Ja, ist jetzt doof. Ah, ist das dumm. Wie viel Raketen hat na der bitte? Jetzt aa. Du da. Ja! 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 Oh, Freunde! Da is er. Also beziehungsweise da is er nimmer. Ja, verbrenn, du Sauhund, du Grüppe, du. Ich weiß ja net. Jetzt hab ich schon a wenig Pipi in der Hose. Habts ihr noch mehr Raketen für mich? Ich glaub, ich hab meine alle verballert. Schaut schlecht aus, hä? Nicht so gut. Boah. Speichern, bitte. Oh, cool. Ja, passt. Helikopter down. Dann hätt ich gesagt, sehen wir uns beim nächsten Mal. Also, pfiat eich miteinanner. Ich glaub, ich geh jetzt erscht mal kacken.